war zu Köln es doch vordem, mit Heinzelmännchen so bequem. Denn war man faul, man legte sich hin auf die Bank und pflegte sich. Da kamen bei Nacht im Mannesgedacht die Männlein und schwärmten und klappten und lärmten und hüpften und zupften. Die Männlein, sie lärmten und klappten und schwärmten und hüpften und trabten und putzten und schabten. Und ehe ein Faulpelz noch erwacht, war all sein Tagewerk bereits gemacht. Die Zimmerleute streckten sich hin auf die Bank und reckten sich. Indessen kam die Geisterschar und sah, was da zu zimmern war. Da Meißel und Beil und Segel ein, da Meißel und Beil und Segel ein. Sie sägten und stachen und hieben und brachen. Sie sägten und stachen und hieben und brachen. Sie sägten, sie stachen, sie hieben und brachen. Berappten und kappten, berappten und kappten. Sie sägten die Falken und setzten die Balken, wie sich's der Zimmermann versah. Knapp stand das ganze Haus. Und fertig da. Beim Bäckermeister war nicht Not, die Heinzelmännchen backten Brot, die faulen Burschen legten sich. Die Heinzelmännchen regten sich und ächzten daher mit den Säcken so schwer und ächzten daher mit den Säcken so schwer und kneteten tüchtig und wogen es richtig und kneteten tüchtig und wogen es richtig. Schoben und fegten und backten und klopften und hackten. Die Bursche schnarchten noch im Chor, da reckte schon das Brot, das Blut, das Neue. Fleischer ging es just so zu, Gesell und Bursche lag in Ruh. Indessen kamen die Männlein her und hackten das Schwein die Kreuz und quer. Das ging so geschwind wie die Mühle im Wind. Die klappten mit Beilen, die schnitzten an Steinen. Die spielten, die wühlten und mengten und tischten und stopften und wischten und mengten und wischten und schnupften und wischten und da der Gesell die Augen auf, was in die Wurst da schon im Ausverkauf.
Trinken war es so, es trank der Küfer, bis er niedersank, am hohlen Fasse schlief er ein. Die Männlein sorgten um den Wein und schwiefelten fein alle Fässer ein und rollten und hoben mit Winden und Gruben und schlägten und zählten und gossen und panschen und gossen und panschen und winkten und panschen und gossen und panschen und winkten und panschen. Der Käfer noch erwacht, war schon der Wein geschüttet und fein gemacht. Ein Schneider hatte große Pein, der Staatsrock sollte fertig sein, warf hin das Zeug und legte sich hin auf das Ohr und pflegte sich. Da schlüpften sie fisch in den Schneidertisch und schnitten und rückten und nähten und stickten und fassten und passten und strichen und guckten und fassten und passten und strichen und guckten und fassten und passten und zupften und rückten. Und eh mein Schneiderlein erwacht, war Bürgermeisters Rock bereits gemacht. Neugierig war des Schneiders weit und macht sich diesen Zeitvertreib, streut Erbsen hin die andere Nacht. Heinzelmännchen kommen sacht. Eins fährt nur aus, schlägt hin im Haus, die gleiten von Stufen, die Klumpen in Kufen, die fallen mit Schallen, die lärmen und schreien, die lärmen und schreien, fern alle Deigen, sie springt hinunter auf den Schalm. Und schaben und schniegen und biegen und klopfen